Ich muss noch putzen. Ich muss noch länger putzen. Ich muss noch länger putzen nach Baba. Ich muss noch putzen. Ich muss noch mal an. Ich muss ihn jetzt gar nicht putzen. Ich muss noch mal an. Was ist denn los? Macht Spaß? Dinga! Was machst du denn? Den nochmal anmachen. Mach doch. Den machen nur kalt. Nur kalt? Ich muss noch einmal putzen. Das ist doch alles sauber. Ich muss noch einmal was putzen. Das ist doch sauber, Schatz. Ich muss noch putzen nach Waschbecken. Waschbecken? Ist alles fertig? Was dann? Was musst du noch machen? Ich muss noch was erledigen. Du musst noch was erledigen. Ich muss noch was putzen. Ich muss noch was erledigen. Okay, jetzt putzen. Jetzt musst du noch putzen. Ich muss noch putzen. Ich muss noch putzen. Ich muss noch putzen. Hahaha